Jetzt haben wir's ja schon geschafft. Ja, und die anderen warten sicher schon auf uns. Ja, stimmt. Ich muss auch noch schnell mein Velo versorgen, wart. Ja, ist gut. So, angestellt und abgeschlossen. Okay, dann komm. Die anderen sind, glaub, schon da. Hallo zusammen! Hoi! Hallo miteinander. Hoi! Hey, wie war euer Zukunftstag gsi? Mega cool! Ich konnte in der Schokifabrik Schoki herstellen. Zuerst musste ich einen Sack mit Kakaobohnen ins Labor bringen. Der war sehr schwer gsi und ich bin froh gsi, als ich es geschafft habe. Puh, geschafft, ist der schwer gsi. Die Kakaobohnen haben dann müssen weiter in die Verarbeitung. Da es uns aber nicht langweilig ist, haben wir können Schoki herstellen. Das kommt alles rein, gell? Ganz genau, Kimo. Und dann musst du dann ganz gut rühren. Okay, das mache ich. Ui, das ist noch streng. Das gibt Kraft, Kimo. Und je wärmer das Schoki wird, desto einfacher geht's zum Rühren. Okay, rühren, rühren, rühren. Und zum Schluss haben wir unsere selber gemachte Schoki können probieren. Fein. Also ich bin am Zukunftstag in der Kita gsi. Du schaukeln. So cool. Oh, kommst du grad zu mir? Jö. Also zuerst sind alle Kinder gekommen, dann haben wir den Morgenkreis gemacht und nach dem Morgenkreis habe ich einfach dürfen einem Baby einen Brei geben. Schön das Maul aufmachen. Ist fein. Oh, jetzt ist gerade ein bisschen runtergefallen. Macht nichts. Nach dem Mittag haben alle Kinder müssen einen Mittagsschlaf machen. So, jetzt bist du bereit zum Pfusen. Du machst das so gut, Lin. Ich habe einen Tag lang als tiermedizinische Praxisassistentin gearbeitet. Den Tag gestartet habe ich mit einem Besen. Ich musste den Operationsraum putzen. Danach kam ein richtig süßer Hund zu uns. Der hatte eine Verletzung am Ohr. Ganz vorsichtig, Lili. Ja, das mache ich. Mein armer Bello, hast dich einfach wieder verletzt. Ach. Es wird ihm bestimmt bald besser gehen. Danach mussten wir eine Schildkröte röntgen. Die war schon lange auf Station, denn sie hatte sich verletzt am Panzer. Aber heute sollte sie eigentlich wieder nach Hause. Wir mussten gucken, ob alles in Ordnung ist. Ganz ruhig, kleine Schildkröte. Jetzt darfst du den Knopf drücken, Lili. Okay, mach ich. Gut, jetzt schauen wir mal. Ich habe so sehr gehofft, dass die Schildkröte heute endlich nach Hause kann. Das sieht ja super aus. Dann ist die Schildkröte wieder gesund. Ja, das ist sie. Hurra, kleine Schildkröte, du kannst wieder nach Hause. Ich bin zum Coiffeur schnuppern. Zum Glück war ich ganz in der Nähe vom Coiffeur, dann musste ich nicht so lange laufen. Hallo, ich bin der Nan, ich komme heute schnuppern. Dann bin ich reingegangen und ich konnte einen Kunden eintragen. Jetzt kannst du dort den Namen eintragen von der Person. Okay, das mache ich. Und fertig. Sehr gut, Nan. Das Beste war, als ich an einem Modell Haar schneiden konnte. Jetzt musst du die Haare schön nehmen mit dem Kamm und dann kannst du mit der Schere durchschneiden. Sehr gut machst du das. Super. Jetzt bin ich ja schon ein richtiger Coiffeur. Ja, du machst das sehr gut, Nan. Ich bin mit meiner Mami arbeiten. Sie arbeitet in der Drogerie hier in Playmoleno. Am Morgen haben wir zuerst die Temperatur überprüfen im Laden. Da auf dem Thermometer siehst du die Temperatur. Ja, es ist 20,3 Grad. Genau, Lars. Das kannst du dann in das Feld hineinschreiben. Ja, habe ich gemacht. Gut, dann gehen wir noch zum zweiten Thermometer. Ganz einen schönen Tag wünsche ich Ihnen. Ein bisschen später haben wir eine Lieferung bekommen, die wir haben können auspacken. Da auf dem Kompi siehst du, was alles geliefert worden ist. Dann kannst du immer ein Produkt nehmen und einscannen. So wissen wir, was wir bekommen haben und im Laden ist. Okay, ist gut. Das darfst du gerne mal scannen. Ja, mach ich. Ui, ja, es hat piept. Super! Und am Nachmittag konnte ich etwas mega Cooles machen. Ich konnte eine Salbe herstellen. Boah, mega cool, Lars. Jetzt musst du ganz genau arbeiten, Lars. Wir dürfen nämlich nicht zu viel haben und nicht zu wenig. Ja, Mami, ist gut. Jetzt nur noch ganz wenig, Lars. Perfekt, sehr gut. Jetzt kommt das Mandelöl rein. Ja, ist gut. Du musst ganz vorsichtig sein. Perfekt, super, Lars. Das ist so cool. Ich musste auch fest rühren, wie du, Guillermo. Ich finde Zukunftstag so toll. Ja, man kann ganz etwas anderes machen wie Schule. Ich glaube, Lehre machen nach der Schule ist super. Ja, ich glaube auch, weil in der Lehre hat man Schule und man schafft und man verdient sogar. Ja, ich finde auch. Aber jetzt haben wir zuerst mal noch ein paar Jahre Schule. Ja, das stimmt. Und ich bin auch froh. Ich glaube, ich könnte mich noch nicht entscheiden, was ich machen will. Ich auch nicht. Es gibt so viele tolle Berufe. Kommt, wir müssen rein, es hat geläutet. Oh ja, los. Ja, schnell. Ja, wir kommen.